herzlich willkommen an Bord im Namen der Gesamtbesatzung. Ja, wir sind noch nicht ganz fertig, es wird noch Gepäck umgeladen und das wird noch ein paar Minuten dauern und dann denke ich so, dass wir so gegen 20 vor die Triebwerke hier starten können für unseren Flug nach Hamburg. Ich bedanke mich für Geduld heute und wünsche Ihnen einen angenehmen Aufenthalt unter Bord. Herzlich willkommen auf dem Flug nach Hamburg. Die Flugzeit wird etwa 4 Stunden und 40 Minuten betragen. Ihre Smartphones und Tablets dürfen Sie gerne im Flugmodus benutzen. Sollte elektronische Geräte beschädigt sein, heiß werden oder Rauch entwickeln, informieren Sie uns bitte umgehend. Und das Rauchen ist keine Zeit gestattet. Wir wünschen Ihnen nun angenehmen Aufenthalt bei uns an Bord und wir danken uns für Ihre Aufmerksamkeit. Cabin crew, prepare for departure.
advise that we can only accept card and contactless payments. Thank you.
war echt heavy. Zurück hatten wir 4 Stunden schlechtes Wetter über den Atlantik. Und da ging die Maschine, da war wirklich auch schlecht, aber bis wir die endgültige Parkposition erreicht haben und die Anschnellzeichen umgestellt wurden. ich denke immer, das ist das Schicksal, wenn was passieren soll. Bitte seien Sie freundlich, Lassung möchten sich nun von Ihnen verabschieden. Vielen Dank, dass Sie heute Gänse machen. Wir wünschen Ihnen auch einen schönen verbleibenden Abend. Und dann Bist du recht gesprächig herzlichen heute, Dank ne? und auf Wiedersehen. Ist trocken, ne? Dear guests, welcome to Hamburg Airport. Please remain seated with your seatbelt fastened until you have reached the final parking position and the front seatbelt signs have been turned down. You may then switch off the flight mode again. Aber wir Please be haben careful. wir haben das vor Corona gehabt, da waren wir auf dem Kanal, da mussten wir dann immer noch wieder schwere Sturm. Der Kalima? Ja, wir auch. Wir sollten gelandet, sind aber dann schon gelandet, weil Wir wollten hier abfliegen. Ging nicht schlimm? Nein. Ja, ja. Viel, ne? Aus dem Moment. Ich hab gesagt, bei dem Sturm, die Flieger haben sich gecancelt. Ja. Das hatte ich auch jetzt Bedenken gehabt, aber man gehört dann auch, wenn wir uns im Reisebüro gefahren sagt, das Hamburger Flughafen sagt so 2,5 Stunden, wir waren dann 4 Stunden vorher hier, da hätten wir nicht fahren können. Ja, wir auch. Das ist mehr. Ja. Sicherheitskontrolle in 10 Minuten, die war ja auch entspannt. Ja. Das ist Total. Aber es war schön, mal so ohne Maske und so. Ja, Weil, herrlich, oh. ja. Da ist im Budget nicht mehr drin, ne? Nee. Ach, schade. Keine Fernseher. WLAN hatten sie auch aus, das war ja sonst auch Früher hatte man ja immer noch die Ja, ne? rausgefahren Dass man hat. weiß, ne? Dass man mal weiß, ne? For the crew order. Da klappert was.